You can be the peanut butter to my jelly. You can be the butterflies I feel in my belly. You can be the captain and I can be a first mate. You can be the chills that I feel on a first date. You can be the hero and I can be your sidekick. You can be the tear that I cry if we ever split. You can be the rain from the cloud when it's storming. Or you can be the sun when it shines in the morning. Don't know if I could ever be without you, 'cause for you complete me. And in time I know that. So, jetzt melde ich mich zum Geburtstag auch mal, Freunde. Und zwar gibt es jetzt mal eine richtig große Portion. Bei mir gibt es, was gibt es mir nochmal? Kürbis mit Kürbiskernen, Hühnchen, Kürbiskерnkruste. Ja, irgend sowas, bla bla. Und Paulina gönnt sich ein leckeres Steak. Ja. Zur Feier des Tages. Mahlzeit. Wir haben jetzt noch spontan Besucher bekommen und werden da jetzt noch ein Lagerfeuer machen da hinten. Aber Freunde, checkt das mal aus, die Nektarinen sind reif. Also, endlich kann man sich einfach gönnen, aufstehen, auf den Balkon gehen und Nektarine gönnen. Perfekt. So, ich glaube, genügend Holz ist am Start. Ja, mehr als genug. Sieht ja schon richtig gemütlich aus, oder? Also hier haben wir Süßkartoffeln, Kartoffeln am Start, Kniffel ist mit dabei und einen griechischen Salat haben wir auch am Start, Baguette und hier ist das Fleisch. Ja, sieht einfach richtig gemütlich aus. In diesem Sinne, Mahlzeit!